Gebt mir an die Pizze! Buiiiin! Pizze! Schalottas! Pizze! Berlin! Kleine Dörfer, geheimste Geheimtipps. Ich kann sie eben nicht verraten, weil sonst wären sie ja nicht mehr geheim. Kapunz, Malunz, Bündnerfleisch! Schültemund! N-N-Nussturte, Alpkäse! Wanderzug, Fahrrad, Biken, Heiken! Ja! Der Rucksack, der muss selber schlaiken! Nein! 13.000 Kilometer Wanderweg! 11.000! Schau, Cianretto, wenn du alles besser weisst, dann mach's doch selber! Hey, nochmals, wie soll ich mir das alles merken? Keine Sau hat so viel Platz im Kopf! ***, trammte Sch***, nochmals, jawohl! Schaufs***! Spielplätze, Zeltplätze, Grillplätze... Oha, let's!